Hallo, einen wunderschönen guten Tag. Wir sind jetzt heute beim Kapitel 10 und wir besprechen über Studium und Beruf. Und bei diesem Kapitel unsere Lernobjekte, unsere Lernziele sind, wie beschreibt man einen Tagesablauf, und dann wir sprechen auch über Vergangenheit. Und dann, wie verstehen wir unter den Aussagen über die Jobsuche? Und dann, wir kommen jetzt direkt zu unserer neuen Vokabel. Nochmal später, ich schicke euch das Audio, ja, und dann ihr könnt natürlich das Audio ähm, hören, ja, und dann versucht natürlich die Audio selbst zu verstehen. Okay, so hier, wir haben eine neue Vokabel mit dem Verben. Wir haben Bilder malen, Kinder betreuen, ja, und dann segeln, recherchieren, eine Stadt zeigen, Unterricht geben und natürlich am Ende, wir haben hier spielen. Und dann die Liste von neuen Vokabeln von den Jobliste. Wir haben hier der Architekt, Architektin, Reiseführer, Erzieher. Ja, Erzieher bedeutet pendidik, ja, das kann auch ein Lehrer sein. Und dann der Informatiker, Künstler, Student, Segellehrer, ja, Guru berlayar. Und dann Kellner. Ich glaube, Kellner weiß er schon, was das bedeutet. Und dann später, ja, nach dem Hören von dem Text, er kann einfach hier kreuzen von den Aussagen, ob das wichtig oder nicht wichtig. Ja, was findet man wichtig bei der Arbeit? Hier Nummer eins, die Arbeit ist interessant oder macht Spaß. Ich habe im Beruf viele Kontakte. Zum Beispiel, ich kenne viele Leute bei meiner Arbeit. Die Arbeit ist nicht anstrengend, das bedeutet nicht so viel Stress, nicht so viel los, ja, nicht so beschäftigt. Und dann Nummer vier, ich kann in meinem Beruf viel reisen. Das bedeutet, ihr habt vielleicht Chance bei der Arbeit, ja, eine Dienstreise machen. Das bedeutet vielleicht, sie besuchen oder du besuchst viele neue Orte, viele neue Städte, ja. Ich arbeite im Team, das bedeutet, du arbeitest nicht allein. Ich verdiene viel Geld, ja, das bedeutet, du kannst ein gutes Gehalt bekommen und dann die Kollegen und Chef sind nett, ja, alle Leute in der Arbeit sind nett und dann natürlich, du kannst auch mehrere Karrierestufen machen bei der Arbeit, ja. So, am Anfang, du arbeitest als ein normaler Mitarbeiter und dann vielleicht ein Jahr später oder 2 Jahre später, dann du kannst ein Chef werden. Vielleicht in der Zukunft, ja. Und dann hier, es gibt auch einen Tageablauf, ja, und dann wir lernen auch eine neue zeitliche Adverbien, also wie zum Beispiel endlich. Akhirnya gitu ya, endlich, ich muss etwas essen. Ja, oder okay, planen wir mal die Präsentation. Das bedeutet, wir planen jetzt eine Hausaufgabe und dann jetzt lerne ich schon 6 Stunden. Ja, das bedeutet schon, bedeutet wie, ich bin schon fertig. Ja, ich bin jetzt schon A2, ja, zum Beispiel. Wann ist endlich vorbei? Das bedeutet, wann ist endlich fertig? Ja, vielleicht du bist total gelangweilt, ja. So, hier langweilig bedeutet boring, bosen, ja. Es ist langweilig, ja. Und dann normalerweise fragt auch man, wie war dein Tag? How was your day? Gimana harinya? Ja, naja, es geht. Ich war schon
8 Uhr 30 oder halb 9 an der Uni. Warst du im Seminar bei Professor Masser? Kamu dari seminar Profesor Masser? Ya, es war total langweilig. Jadi kita di sini ada war, ini adalah sein dan dia bentuknya adalah preteritum, Vergangenheit. Kalau di dalam bahasa Inggris mungkin was gitu ya. How was your day gitu ya? Atau I was here since gitu kali ya. So, das ist jetzt zum Beispiel. Es war total langweilig, hat immer nur geredet. Nah, di sini kita belajar juga partizip zwei atau perfect ya. Oh, das kenne ich. Ya, I know that gitu ya. Ya, saya tahu itu. Ich habe das Seminar im letzten Semester gemacht. Ya, saya sudah menyelesaikan semester itu di seminar itu di semester terakhir. Und das Projekt, das läuft gut. Ya, gimana proyeknya? Das läuft gut. Itu baik-baik saja gitu ya. Wir haben die Präsentation geplant. Kita memplanning Präsentation gitu ya. Und dann habe ich 6 Stunden lang gelernt. Ja, gelernt dari lernen. Fleißig. Hast du keine Pause gemacht? Wah, rajin gitu ya. Kamu nggak pause atau nggak istirahat? Nah ya, ich hatte nach dem Lernen Hunger. Setelah belajar saya lapar. Der Kühlschrank war leer. Ya, kulkasnya kosong, leer itu kosong gitu ya. Ya, ich habe schnell eine Pizza geholt. Maksudnya saya ngambil atau beli kali maksudnya pizza gitu ya. Lecker. Und jetzt machst du Feierabend. Feierabend itu adalah asal kata untuk beres gitu ya. Jadi kayak misalnya kita beres kerja, ich habe jetzt Feierabend. Kita beres kuliah, ich habe jetzt Feierabend. Ya, selesai gitu ya dengan kegiatan. Ya, biasanya kita juga bilang schöne Feierabend gitu ya. Ya, schönen Feierabend gitu ya. Selamat beristirahat gitu kali ya. Kurang lebih bahasanya. So, genau. Und dann ya. Nah, di sini kita bakal belajar tentang perfect ya atau particip zwei. Di sini itu belajar gimana caranya kita menyusun kalimat dengan menerangkan sesuatu yang sudah terjadi. Dan bentuknya plus haben plus particip zwei gitu ya. Kayak misalnya saya sudah belajar ya. Ich habe gelernt. Ya, jadi dari haben plus lernen ini asal katanya dari lernen dan kemudian dia berubah jadi gelernt ketika kita menerangkan masa lalu. Ya, sama kayak di sini. Daniel hat 6 Stunden gelernt. Ya, haben plus Partizip zwei. Ya. Terus machen jadi gemacht. Ya. Jadi misalnya ich habe Pause gemacht. Saya telah melakukan istirahat. Ich habe Pause gemacht. Jadi machen jadi gemacht. Kemudian planen jadi geplan. Holen jadi geholt. Schmecken jadi geschmeckt. Ya. Und dann reden berbicara ya jadi geredet. Ya. So, kecuali ada beberapa verben yang memang tidak mesti pakai ge seperti fotografieren ya. Ich habe das Bild fotografiert. Jadinya seperti itu. Gitu ya. Yang panjang gitu ya. Misalnya Susan hat die Blumen fotografiert gitu. Ya, Susan telah memoto bunga gitu ya. Kemudian ada yang paketet di akhir, gewartet, gearbeitet ya. Ich habe heute 2 Stunden gearbeitet, misalnya saya hari ini 2 jam belajar misalnya. Ya, oder
kochen jadi gekocht, ya. Meine Mutter hat heute eine Suppe in der Küche gekocht. Sepanjang apapun kalimatnya, bentuknya adalah haben plus partizip 2 dan partizip 2-nya harus ditaruh di akhir kalimat. Seperti ini. Ya. Jadi kita pakai juga keterangan waktu. Ja, meine Mutter hat heute eine Suppe gekocht. Zum Beispiel. Ya, nih. Gitu. Dari kochen jadi gekocht. Ya. Dan der Professor hat immer nur geredet. Daniel hat eine Präsentation geplant. Daniel hat 6 Stunden lang gelernt. Er hat eine Pause gemacht. Er hat eine Pizza geholt. Ja, und das ist, wie du eine Partizip 2 jetzt wissen. Okay? So, noch eine hier zum Beispiel, es gibt, wie gesagt, ada recherchieren, dia bentuknya jadi recherchiert. Telefonieren jadi telefoniert. Studieren jadi studiert. Trainieren jadi trainiert. Ya, so is das. Reservieren jadi reserviert. Ya, dan kemudian ada juga verben yang memang dia unregelmäßig. Dari nehmen jadi genommen. Sprechen gesprochen. Finden, gefunden, treffen, getroffen, schreiben, geschrieben. Bagaimana cara tahu perubahannya? Harus dicari di kamus. Oke? Jadi di kamus Adolf Huygens itu ada perubahannya bagaimana dia bisa merubah perfect tersebut. Ya, so ist das. Und ja, das ist jetzt der Weg zum Job. Und wir haben später ein Teil 2. Ich glaube, das ist jetzt zuerst ein Teil 1. Vielen Dank und wir sehen uns in Teil 2.